Göttinnen ist weit über uns, Kratos. Du musst zurück an die Oberfläche. Thank you.
könnte schon los werden.
Schmiede.
Oh,
bist arrogant und töricht wie damals. Du hast nichts gelernt. Wie gedenkst du, den König aller Götter zu besiegen? Ich hole mir die Klinge des Olymps und stoße sie Zeus ins Herz. Sie beherbergt meine einzige Macht als Gott des Krieges. Klinge des Olymps. Diesen Namen habe ich viele Jahre nicht gehört. Seit Ende des großen Krieges. Blutdurst und Macht trieben Zeus an. Sein Ziel zu herrschen hätten wir niemals hingenommen. Ein Krieg zwischen den Titanen und Olympern, welcher der Welt der Sterblichen ihr Antlitz verlieh. Ein Krieg, von dem wir wussten, dass die Titanen ihn gewinnen. Würden wir verlieren, wäre es das Ende der glorreichen Herrschaft der Titanen. Vorbei wären Friede und Wohlstand der ganzen Menschheit. Obwohl ich gefangen war, tobte die Schlacht weiter, bis Zeus eine Waffe erschuf und den Krieg damit beendete. Eine Waffe der Macht aus den Himmeln und der Erde. Die Klinge des Olymps. Ich verbanne dich in die dunkelsten Gruben von Tartarus! In die tiefsten Tiefen des Hades. Ich hätte Zeus getötet, hättest du es nicht verhindert, Sklave der Götter. Ich war einmal ein Knecht der Götter, Atlas. Sie haben mich zum letzten Mal verraten. Zeigt mir den Weg zu den Mauren und ich bereite Zeus ein Ende. Geist von Sparta,
Du bist ein fähiger Krieger und würdiger Mitstreiter der Titanen. Dann weise mir den Weg zu den Schicksalsgöttinnen. Niemand, nicht einmal ein Titan, kennt den Weg zum Tempel der Schwestern. Man erzählt, wer ihn findet, zu großer Macht gelangt. Ich habe dir meine letzte Macht gegeben, Spartaner. Und ich werde dir über die große Kluft helfen. Mehr kann ich dir nicht geben. Das Schicksal möge dir hold sein, Kratos. Für viele ist dein Erfolg von Bedeutung.